Herr Bier, vielen Dank für Ihre Zeit. Wie geht's Ihnen heute? Merci beaucoup d'être là. Et comment allez-vous? Bon, ça va, vous voyez, je me suis cassé un bras, mais ça va. Es geht Ihnen gut. Es geht mir gut, aber ich habe mir einen Arm gebrochen. Wie ist denn der Eindruck von dem heutigen Ball für Sie? Quelles sont vos impressions de ce bal ce soir? Bah, écoutez, moi je suis venu surtout pour revoir mon ami Mario Kos. Vor allem hierher gekommen, um seinen Freund Mario Kos wiederzusehen. Plus sérieusement, je constate que ce bal est toujours connecté plus que jamais à l'actualité. C'est vraiment un presse-bal. Aber im Ernst jetzt, merkt, dass diese Wahl einfach noch wichtiger geworden ist und mit der Aktualität sehr viel zu tun hat. La présence de l'ambassadeur d'Ukraine, la présence de Lech Walesa montre que le press ball est un événement qui semble sans doute un peu glamour, un petit peu avec ses paillettes, ses robes longues et son spectacle, mais au fond c'est un endroit aussi où des gens se rencontrent et Also, da sagt einfach, merkt, dass jenseits von diesem ganzen Glamour und Bling Bling und so, dass merkt, dass durch diese Präsenz zum Beispiel der Botschafter von der Ukraine, andere auch Botschafter und sehr wichtige Politiker, dass dieser Presseball etwas sehr Wichtiges ist, also geworden ist und auch ist. Où on parle de l'état du monde, où on discute évidemment de politique. Wo man einfach über den Stand der Dinge, vor allem über Politik und vor allem über was passiert in der Welt, einfach reden kann, was sehr, sehr, sehr wichtig ist. Alors c'est vrai que c'est un petit peu étrange de se dire par exemple qu'en ce moment, on voit l'ambassadeur d'Ukraine et évidemment on pense à l'Ukraine et on se dit mais quel étrange monde où en même temps il y a des centaines de gens ici qui passent une soirée plus qu'agréable avec des mets délicieux et Es ist natürlich klar, dass es ein bisschen komisch rüberkommt zu denken, vor allem wenn man den Botschafter von der Ukraine und seine Rede hört, merkt, hier sind hunderte von Menschen, die feiern mit fantastischen Speisen und sehr viele schöne Unterhaltung. Gleichzeitig dann durch die Rede, vor allem von dem Botschafter, weiß, gleichzeitig gibt es da anderswo Krieg und auch verletzte Tote und dass das natürlich ein bisschen komisches Nebengeschmack hat. Et qu'en même temps, à la même heure, il y a des gens qui vivent tout à fait autre chose, qui vivent un cauchemar. Évidemment, pas seulement en Ukraine, dans beaucoup d'autres endroits dans le monde. Gleichzeitig ist es eben so dieser Gedanke, dass nicht nur in der Ukraine, sondern in ganz anderen Teilen der Welt Menschen einfach Horrorleben haben oder Schlimmes erfahren. Ja? Question. Also, andere Frage bitte. Alles klar, Sie haben es gerade schon angesprochen, wir befinden uns in Krisenzeiten, wo Pressefreiheit und Zusammenhalt wichtiger ist denn je. Où nous pensons que la liberté de penser, la liberté de la presse est encore plus importante peut-être qu'auparavant. Und genau das möchte der Presseball ja auch als Zeichen setzen. Meinen Sie, es gelingt ihm, dieses Zeichen zu setzen? C'est un signe que le bal, enfin ce presse-bal veut quand même donner au monde. Est-ce que vous pensez que c'est une bonne chose? Est-ce que ça peut aider à donner un signal? Je ne sais pas si les gens qui souffrent d'un manque de liberté à travers le monde sont au fond au courant de ce qui se passe ici ce soir. Ich weiß natürlich nicht, ob Leute, die wirklich einfach leiden oder gerade im Krisengebiet sich befinden oder im Krieg, ob die natürlich wohl wissen, was hier abläuft heute Abend. Also das ist natürlich wahrscheinlich nicht der Fall. Mais après tout, pourquoi pas? Ce qui est important, c'est aussi que nous, dans nos pays où nous vivons dans des démocraties, même si elles ne sont pas parfaites, mais ce sont des démocraties.
l'important est que nous y pensions. Aber auch wenn diese Menschen leider nicht vielleicht mitkriegen, was wir hier jetzt veranstalten, wichtig ist, dass wir ein Zeichen setzen, dass wir einfach der Welt sagen, wir sind hier, wir denken dran und unsere Demokratien, egal wie schwach die sein mögen, sind aber das Allerwichtigste und das ist ein Zeichen heute Abend, dass wir dazu stehen und dazu stehen müssen. Et puis il est parfois étonnant, on est parfois surpris de la manière dont on peut aider les gens. Manchmal ist man sehr erstaunt, wie man Leute vielleicht helfen kann, woran man vielleicht nicht gedacht hätte. Nous venons de publier un numéro spécial où nous avons publié des caricatures. Nous avions lancé un concours de caricatures il y a un peu plus d'un mois, un concours international pour caricaturer le leader suprême iranien Ali Khamenei. Wir haben zum Beispiel, also Charlie Hebdo in dem Fall, Anmerkung der Übersetzerin, wir haben gerade vor einem Monat einen Wettbewerb veranstaltet, um Karikaturen zu machen über den höchsten Chef des Irans. On a fait au fond ce qu'on fait depuis que ce journal existe. On a fait notre travail. Haben wir unsere Arbeit getan. Wir haben nur das getan, was wir immer getan haben bis jetzt und was wir weiterhin auch. Et les réactions que l'on a eues, alors on connaît évidemment les réactions du gouvernement iranien et de certains mouvements terroristes comme le Hezbollah ou comme les Gardiens de la Révolution. Wir kennen die Reaktion, wir haben auch erwartet die Reaktion sowohl von Irans Regierung als auch von der Hezbollah und von den Wächtern der Revolution. Aber mais il y a d'autres réactions beaucoup plus importantes. Nous avons reçu des centaines et des centaines de messages d'Iraniens anonymes partout en provenance du monde entier, y compris à l'intérieur de l'Iran, ce qui est quand même assez courageux de leur part. Aber wir haben, was wir nicht erwartet haben, hunderte von Antworten und von Nachrichten bekommen aus der ganzen Welt, was ganz neu war, auch aus Leuten innerhalb, also die in der Iran leben, was natürlich sehr mutig ist, die uns einfach geschrieben haben. Et dans ces messages qui sont souvent très dithyrambiques, très perçants. In diesen Nachrichten, die an sich natürlich sehr persisch sind, also sehr blumig sind. Ils nous remercient d'être à leur côté. Haben sie sich bedankt, dass wir sowas tun für sie? C'est leur propre mot, d'être leur voix. Er zitiert, dass wir deren Stimme sind. D'être un soutien. Er zitiert wieder, dass das eine Unterstützung ist. Alors évidemment, ça nous fait plaisir. Es freut uns natürlich sehr. Mais on s'est aperçu tout à coup finalement que nos petits dessins avaient une importance énorme dans cette révolution-là. Aber wir haben bemerkt, dass ich zitiere, dass unsere kleinen Zeichnungen eine unglaubliche Macht haben in so einer Situation. Et au fond, on s'est dit que peut-être que c'est parce que le combat des Iraniens, du peuple iranien, pour se libérer d'une dictature religieuse, pour accéder à ce qui nous, occidentaux, nous paraît totalement naturel, bah, c'est aussi notre combat à Charlie Hebdo. Wir haben bemerkt, dass dieser Kampf gegen eine Diktatur, auch eine religiöse Diktatur, im Grunde einfach etwas ähnlich ist, wie was wir tun, was unser Kampf auch ist. Ja. Charlie Hebdo ist eine sehr starke Stimme und das nicht erst seit gestern. 2015 sicherlich ein Jahr, das sie
bis in Ewigkeit in Erinnerung behalten werden. Alors bon, Charlie Hebdo est évidemment très très connu. Nous parlons maintenant de 2015, qui est évidemment une année malheureusement clé dans la vie de Charlie Hebdo. Hat sich seit dem Anschlag in der Arbeit bei Charlie Hebdo irgendwas verändert? Est-ce que quelque chose depuis 2015 a changé? Beaucoup de choses ont changé depuis 2015. Vieles hat sich geändert seit 2015. Je pense qu'aujourd'hui, et avec ce qui se passe justement en Iran, Vieles hat sich geändert und er denkt, dass auch eben weil dadurch, was in Iran gerade passiert, beaucoup de gens à travers le monde commencent à comprendre justement le combat qu'on veut mener. dass durch 2015 und auch jetzt, was in Iran passiert, hat er das Gefühl oder die Hoffnung gar, dass viele Leute langsam jetzt verstehen, wie wichtig das ist, deren Arbeit ist. Parce que dans beaucoup de pays, Charlie Hebdo est considéré par beaucoup de gens comme un journal islamophobe. In vielen Ländern wird komischerweise Charlie Hebdo gesehen als eine islamphobische, kann man das sagen, Zeitung, ja, Zeitschrift. Parce que on a commis au regard de certains dignitaires religieux extrémistes un blasphème. Weil wir einfach in Meinung von manchen extrem religiöse Führer wir ein Blasphem getan hätten. En caricaturant le prophète. Indem wir das Prophet, eine Karikatur von dem Prophet gemacht haben. Aujourd'hui, on se fait traiter toujours de blasphémateur par le régime iranien. Wir werden nach wie vor zum Beispiel von der iranischen Regierung immer noch als Blasphem betrachtet, dieses Blasphem. Sauf que cette fois, nous n'avons pas caricaturé une figure soi-disant sainte. Der Unterschied ist, dass wir diesmal keine sogenannte heilige Figur nachgemacht haben oder blasphemiert haben, sondern nous avons caricaturé certes un leader religieux, mais d'abord un leader politique, un dirigeant. Natürlich ein Dirigent, also zwar ein religiöser Regierungsmitglied, eine Karikatur von ihm gemacht, aber er ist ein Politiker und keine heilige Figur. Donc je pense que avec cette affaire, avec cette histoire, avec ce qui se passe en Iran, beaucoup de gens sont en train de comprendre quelle est la nature de ce que nous avons, au fond, de ce que nous avons attaqué. Dadurch denkt und hofft dass viele Leute jetzt verstehen, worum es tatsächlich geht, indem man solche Karikaturen macht. Denn der Riesenunterschied ist eben, die haben jetzt einen Politiker und nicht ein religiöser. Die haben sozusagen keine Religion angegriffen. Ja. Und das macht den Leute jetzt vielleicht wahr. Et en quoi notre journal n'est pas seulement un journal satirique, c'est aussi et d'abord un journal politique et un journal qui défend des idées, des principes, des valeurs. Indem ist es sehr wichtig, dass jetzt die Leute oder die Mehrheit der Leute merken, unsere Zeitschrift ist nicht nur eine Karikaturenzeitschrift oder ein Satirenblatt, sondern wir sind eine politische, engagierte Zeitschrift, die einfach informieren will, vor allem informieren will. Aujourd'hui, que demande la jeunesse iranienne? Ils le disent sans ambiguïté, ils le disent en toutes lettres. Ils veulent la fin d'un régime politique religieux. Was sagt die Jugend, die iranische Jugend? Die sagen es einfach laut und klar für das allererste Mal in dieser Form. Sie wollen das Ende einer religiösen Diktat. Ils ne veulent plus que la religion leur dicte leurs lois. Sie wollen nicht mehr die Gesetze von der Religion erhalten. Ce qu'ils doivent faire, ce qu'ils doivent dire, ce qu'ils doivent penser, ce qu'ils doivent porter. Was die zu tragen haben
oder zu sagen haben, das wollen sie nicht mehr einfach sich diktieren lassen. Ils veulent que les lois soient des lois civiles et que la religion reste dans le domaine du privé et de l'intime. Die möchten einfach die Trennung haben, Religion soll Religion bleiben und sich nicht einmischen in der Staatsform. Ça porte un nom. Das trägt einen Namen. Je vais le dire là, c'est le nom français, ça s'appelle la laïcité. Et c'est pour ça aussi qu'on se bat à Charlie Hebdo. Wir kämpfen Charlie Hebdo dafür, und zwar Trennung von Staat und Religion. La foi ne nous intéresse pas. Der Glauben interessiert uns nicht. C'est ce qui est ça concerne chaque croyant et ça ne regarde que lui. Es geht nur jedem Persönlichen an und es ist eine private Sache und es geht nur jedem Einzelnen an, aber nicht der Allgemeinheit. Mais la religion, qui est l'organisation sociale de la foi, ça concerne tout le monde. Aber die Religion, die eine Sozialorganisation ist des Glaubens, betrifft natürlich allen. Donc on doit pouvoir en débattre, surtout si la religion prétend avoir un rôle politique. Dann müssen wir das Recht haben, darüber zu sprechen und zu reden, vor allem wenn die Religion glaubt, eine politische Rolle spielen zu können. Oder j'en peux plus, là, Stop, on va arrêter. Hast du noch eine wichtige Frage? Nein, ich wollte noch sagen, Sie haben meinen allergrößten Respekt für das, was Sie tun. Vielen Dank für das Gespräch und einen schönen Tout le Abend. respect pour ce que vous faites. Merci. Merci beaucoup. Dankeschön. Gerne.